Ja, hallo zusammen, da ist der PSH Channel. Wir machen wieder ein Road to Gold Video und hoffentlich gefällt euch das Video. Hallo zusammen. Das ist wieder bei Ich uns, bin- der hat wieder eins gekifft, der mag den langsam auch nicht mehr. Spielen mit der MSR und Musikcamper! Nein, das kann's nicht sein! Achtung, der unter der Kiste ist einer. Gabriel. Ich nehm dich her! Lärme nicht aus! Lärme nicht aus! Lärme nicht aus. Lärme nicht aus! Das war jetzt geil gewesen. Du hast gesagt, lärme nicht aus! Ja, er mag's nicht machen. Hinten nicht ein Ulrich. Oh, aber Fläschchen. Okay, Warum da? Hey, ich schiesst einfach rein! Ja, Juri, was hast du in der Schule heute gesagt? Scheissdreck. Ich kann zuschauen, wie die Italienisch schnurren. Der Kili gut können schnurren. Kili, kannst du gut schnurren? Ja, sag, hast du gut können? Friendly Hind inbound. Hast du voll Spaß, Italienisch schnurren? Voll Bock drauf. Voll Bock drauf. Was macht in der Schule schon Spaß, ist die Frage. Nichts! Sie zwingen dich in die Schule, gell? Ausser einfach, dass wir vielleicht Kollegen sehen und so. Und Beitrag können machen. Also Einträge bekommen und so. Ja, das liebe ich auch immer, so weißt du. Wenn ich einen Eintrag Ah, bekomme. Ja, nimm einen Eintrag. Kannst Sag ich, ja, ist ganz geil. Hey, kannst gerade abknutschen. Das ist ein neues Ja, Mann, Gameplay. danke. Er hat ein 11:1, das ist ganz geil. Nein! Hey, ich habe 2:10. Ja, Sali. Also, ich kann nur erst Ja, andeuten. normal. Ja, hey, was soll ich denn sagen? Tu doch du! Ja, hey, Sally, das ist schon das dritte Mal. Ja. Ja, Kili, für was findest du dich professionell? Also, was würdest du dich Lass mich doch durch. Irokesisch nicht behandeln? Irokesenschnitt. Nein! Das kann nicht sein! Der hat einen Aimbot. Ah, ich kann Sonnenbrand, ey. Sorry, Van. Das war's von mir, das war's von mir. Aber weißt du, hasse ich einfach, wenn die Franzosen mit uns gamen. Also gegen uns. Ja, ich erzähle jetzt erst ein bisschen etwas. Wir sind ja heute so im Fitness am Rumrushen gewesen. Hör auf, ey, ich mag nicht. Am Hängen, die ganze Zeit. Ja! Ja, komm auch! Und dann sind wir so am Hängen. Und damals haben wir nicht mehr mögen, wir sind so durch gewesen, wir haben nicht mehr mögen. Ey, ja, Kili, du lachst und andere, ihr lacht dich kaputt. Weißt du, unten hat's doch so einen Keller, Kili, oder? So Hanteln sind und so. Explosive decoy on the way. Dort unten hat's doch auch so, kannst du draufliegen, also kannst du hinliegen, dann kannst du mit der grossen Hand so auf und ab. In der Schiene. Hab ich das gemacht? Hab ich Gewicht auch nicht da? Nachher hab ich wollte 10 arbeiten. Beim 9., weißt du, was ist passiert? Hab nicht mehr mögen. Hab ich meine Beine gezogen und au, au gemacht. Ich bin schier, die Stange ist schier nie, hat mich schier erwürgt. Und ich Juri schaue macht- zu. Er schaut zu, macht nichts, oder? Und ich schier am Verrecken. Ich so, Weißt du, hab ich mich kaputt gelacht, was mir das erzählt hat? Ich hab voll rote Grindsachen bekommen, ich kann nicht mehr mögen. Franzosen laufen schon wieder nicht umeinander. Ja, sie sind recht stinkig. Stinkiger als du, habe ich das Gefühl. Also PS-Gamer, also die hat so ein UAV online. Hab ich gesagt? Doch nicht. Ja, Spaß. Ja, die haben aber schon hure geile Controller, gell? Die haben ja PS3 Games. Work is appreciated. Well done. Also sind wir zur Xbox gegangen. Also ich habe ja schon länger eine Xbox gehabt, dann habe ich PS3 gehabt, habe ich PS3 gegamed. Nachher plötzlich habe ich den Killing gesehen auf der Xbox, dann ist mein Herz und die Ohren, dann ist mein Herz aufgegangen. Killing ist ein schön genommen. Ja, ich habe noch etwas... Ey, ich habe noch ein gutes Dings gehört von dir, also von unseren Abonnenten Killy. Du bist hure stark im Game. Freut mich richtig. Und sie wollen dich gerne erst nackt sehen. Ja. Wir machen noch Team Deathmatch weiter. Machst du heute wieder ein Video auf? Hä? Chili. Kannst du bitte hören? Was? Ja, immer Fragen, weißt du? Weil er ist am Aufnehmen. Er ist am Aufnehmen! Okay. Können wir ja heimgehen? Ja, okay, bin ja schon daheim. Bin am Boden, am... Ah, weißt du, was ich dir einen Schokocreme gegessen habe? Okay. Hör auf, es ist so gruselig. Wir sind so zum Kilian heimgegangen, also zum... der, wo man leider nicht hört. Wir sind so heim, so zu ihm chillen, weil ihm seine Mutter immer die Haare geschnitten hat. Da sind wir chillen dort, oder? Und nachher sind wir auf dem Zimmer. Hey, ich bin doch am Reden! Ich bin am Reden! Nein, ohne Scheiß, du musst nicht immer reinschnurren! Wir sind so wir sind so ins Zimmer rauf, gehen hängen. Und nachher wieder so, wirklich, der Haufen ist etwa 3 bis 4 cm hoch gewesen, nur mit Twix-Papier. Nur mit Twix-Papier. So, dann kann jetzt wir sind so wie ein Meter, ein Meter auf einen Meter ist es gewesen. Und nachher Meter so, auf einen Meter. Hey, ich bin am Reden, Schnurr, mit deinem Reden, ich muss erzählen. Und nachher bin ich so ins Zimmer gegangen, oder wie alle, und habe ihm die Twix gesehen und habe Hunger bekommen. Und nachher sind irgendwie noch so 10 Energy Drink vom Dennen dort gewesen. Das sind gute. Und nachher ist dort einfach so eine Schokocreme gelegen. Die ist irgendwie, wie alt ist die gewesen, Kili? 2 Wochen. 2 Wochen? Was jetzt? 3, 4 Tage? Wochen, oder? 4, 5 Tage, also eine Woche eigentlich. In der Woche noch, ja. Also einfach so, Montag bis Freitag ist sie offen gewesen. Und diese war im Kühlschrank gewesen, oder die Creme? Und sie ist einfach so, ohne Deckel, nichts, der Löffel ist auch noch immer drin gewesen. Das ist so eine richtige Flüge. Und nachher habe ich einen Hunger bekommen. Dann habe ich einen Löffel genommen von der. Zuerst so, die ist nur gut. Und nachher habe ich sie angefangen zu essen und nach am Abend habe ich einen Ranzenweg gehabt. Oh Scheiße! Ich habe dir ja geschrieben, ich habe einen Ranzenweg, der Schokocreme. Ja, stimmt. Aber es ist wirklich, es hat sich gelohnt. Der Kill war vorher voll happy gewesen, weil ich ihn liebe, ich könnte ihn gerade aufessen und du. Heute hätte ich die Jahre im Training aufessen. Nein, ich hab, ja. Ohne Scheiß, er am Trainieren, dann ich ihn voll am reindrücken und er voll hässig. Helf! Ja. Er mit Gewicht, ich voll am reindrücken. Ja, er drückt mir einfach in das Ding, in die Nieren rein, dann habe ich nicht mehr mögen, alle Wochen Krampf gehabt. Nieren, Ja, was ist denn da hinten? Blase? Nein, die Leber. Leber? Ja. Einer ist auf dem Flugzeug oben, der Sieg. Was? Reden ganz normal. Killy. Was ist denn dein Xbox-Headset? Wurde laut eingestellt, oder? Möchtest du noch Regen? Nein, und Killy, sein Turtle Beach ist eben kaputt. Ich weiß auch nicht, warum. Predator missile ready for launch. Friendly Predator. Ja, Kiri, jetzt ist erzählst kaputt? du hast eine Geschichte, was ich so gemacht habe. Ah, ich habe eine Geschichte. Ja, erzähl. Hey, Kili, hinter dir! Spannend. Ja. Helicopter ready for Was hinter mir? Bitte! Nein, hinter mir. Ich hab kein Mich! Okay. Die sind ja eigentlich so. Also der Kili, also der KK, also der Pintorito, oder? Wir zwei kennen die ja schon hure lang. Wir kennen uns Ja, wirklich musst von ja, Kind oder? auf. Wir haben wirklich ganz in der Nähe gewohnt. Und wir haben immer, also ja, schon Scheissdreck gemacht. Und einisch haben wir den Holz gehackt. Und dann hat der Kili, gell? der hat die ganze Zeit immer so die Hand angehabt und den weggezogen, oder? So, oder? Voll aufgeholt, er hat gemeint, ich schlage nicht. Voll aufgeholt, wegen einem Millimeter wäre der Finger ab gewesen. Und am nächsten Tag, Ja. Hey, weißt du, das kannst und du am hören, nächsten doch. Tag ist das Problem geworden. Er hat sich gerecht. Ich ha eine Du lachst Gotcha dich jetzt gehabt. kaputt. Ich hatte eine Gotcha gehabt, aber die hat wirklich, die ist kaputt gewesen, mit der haben wir nicht mehr können zielen, aber sie ist hure stark gewesen, gröber. Also eigentlich Airsoft, sie hat irgendwie 100, also irgendwie, ja 100, sie bringt irgendwie 120 bis 150 km/h an, mit einem Schuss. Dann bin ich so am Hocken auf meinem Bett, oder? Und er schaut die Lauf rein. So, ja, ich habe jetzt keine Angst, oder? Na, zielt er zu mir und sagt, ich habe ja die Sperrung drin. Der drückt den ab und mir genau bei den Ohren vorbei. Es wäre schier ins Auge rein, oder? Na, er so, ja, ist ja auch nichts passiert. Er kann blind sein. Das Na, kommt na, er will der will er mein heiliges Auge vergleichen mit seinem verdammten Huren Scheissfinger. Der hat sich so. Ein Auge Ja. ist schlimmer als ein Finger. Sag ich jetzt Nachher, so, aber er sagt und nachher nein. kommt er. Hey Kili, wie viele Kugeln hast du in deinem im Magazin gehabt? Ich, ja, weiss nicht, ich glaub 3. Ja. Hat der Kili Ja, der einen Kili hat einen AC? AC. Ja, gesehen! Rein! Jetzt geht's ab, jetzt geht's ab. Hey Kili, bombardiert die Ohren sicher. Du musst aber schon treffen. Ganz gut, Kili. Machst es gut. Ja, jetzt, Das ist, Kili, erzähl du noch einmal. Ja, ich habe noch eine Geschichte. ja, ist gut so, mach. Ich hatte einen Hund gehabt, einen Labrador. Der Hund, der hat wirklich, also ich wollte ihn jetzt nicht beleidigen, aber er hat wirklich gestunken wie eine Sau. Ey, der stinkt, du. Er hat gestunken, wirklich wie ein Aus dem Sau, Ohren- wie, Aus dem Ohren So hat er Kotz gestunken oder wie so. Salami. Ja. Und der hat der Ding, im Aldi gibt's verdammt feine Milchbrötchen, die müssen wir auch erst probieren, oder? Der ist mir Gebe ich immer so eins, oder? Er frisst die ganze Packung wieder, wie man den Kilian kennt, oder? Der sehe ich. Der frisst die ganze Packung von dem, wenn ich ihm etwas in die Hände drücke. Package on the way. Dann gebe ich ihm so, oder? Milchbrötchen. Ich so, Tilly, hast du Lust auf Milchbrötchen? Also, ja, voll easy. Dann sind wir so am Hängen. Da kommt mein Hund ins Zimmer rein. Und dann hat er das ganze Brötchen ins Maul reingestopft. Und das ganze Brötchen ins Maul reingestopft. Er hat nicht mehr können reden. Und dann ist so der Rest rausgehangen. Dann kommt mein Hund mit dem übelsten, wirklich mit einem stinkenden Mundgeruch. Und schlägt ihm den Grind ab und das Brötchen. Der hat nur noch, er hat schier gekotzt, wirklich. Wirklich, er ist richtig, er hat es wirklich richtig angesehen, dass es ihm schlecht ist. Und er so, aber es war noch fein gewesen. Ja, das ist richtig. Kili, du hättest schon auch gekotzt. Die Ohren, das ist ernst. Comrades. Ja, es ist lustig, wenn ihr dort dabei gewesen wäret. So, wenn man es erzählt, dann ist es halt nicht so. Ja, Kili, du hast schon den zweitletzten Abschuss. Der zweitletzte. Nein, du hast jetzt schon den zweiten. 27, 7 ist Bro. doch geil, oder? Schöne Okay. miteinander, bis nächstes Wieder, das Mal. wär's wieder gewesen. Ich habe P90 freigeschaltet. Ade.